ARD Text im Auftrag von Funk Boah, du stinkst. Bruder, deine Mutter stinkt, Digga. Ja? Ja, Bruder. Was ist das? Bruder, deine Mutter ist so hässlich. Sie benutzt nur Produkte für Meck. Meck? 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 Donnale! Oh, oh, oh. Bruder, du, oh, oh. Das ist Joker, Digga. Du fahr' zurück, lass mal. Lass mal, lass mal zu. Lass mal zu. Obwohl er weiß selber. Ernstlich. Bruder, deine Mutter ist so hässlich. So hässlich. So hässlich. So hässlich. Nicht mal Farid bang will was von ihr. Oh, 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 oh. Bruder, deine Mutter ist so hässlich. Ist das so fett? So fett. So fett. So fett. So fett. Es gibt so einen YouTuber, der wollte für 200 Euro ihr Arsch aufpassen. Okay, dann macht er das. 200 Euro. Hä? 200 Euro? Er ist immer noch nicht fertig. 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 Woher, deine Mutter ist so fett, Sückan. Und sie ist so fett. Du fett früher. Deine Eltern nennen dich The Big Bang Theory. Wuuuuh. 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 Wuuuh. Alter. Ja. So, wie geht's, Bruder? Alles gut, was du? Was du? Deine Mutter ist auch schon verkriegt. Habe deine Mutter auch. Habe deine Mutter auch. Habe deine Mutter auch. Bruder! Deine Mutter ist so hässlich. Wie denn? Ich war tief und hässlich. Ich war tief und hässlich. Ich war tief und hässlich, Bruder. Nicht Mariana hat bei ihr One-Dot! Nein, Bruder! Ihr habt alle keine Wäsche. Ihr habt alle keine Wäsche. Major King. Aber Jungs, wartet mal, wartet mal. Macht das überhaupt noch Sinn, Digga? Nein, eigentlich muss ich nicht gehen, Bruder. Von wegen, er will kein Wäsche gehen. Du hast eh gewonnen, Bruder. Du hast gewonnen, Bruder. Seine Mutter ist so hässlich. Die benutzt kein Facetune. Sondern? Die benutzt Bodytune. Ich hab gar keinen Bock mehr, Bruder. Ich hab keinen Bock. Mach du, mach du. Bruder! Deine Mutter ist so fett! Weißt du, wie fett sie ist, Bruder? Sag, sag, sag. In jeder Fortnite-Runde spielt sie alleine. Hä? Sie spielt alleine Fortnite. Weil niemand mehr in ihrem Bus passt! Sie fliegt alleine, Bruder! Sie fliegt alleine, Bruder! Sie fliegt alleine, Bruder! Sie fliegt alleine, Bruder! Wenn sie ein Bild mit Essen postet, steht da nicht Foodporn, sondern... Hashtag... Willeck's dir gut! Willeck's dir gut! Willeck's dir gut! Willeck's dir gut! Ich kann doch nicht mehr hören. Wuhsam, Bruder. Ich kann auch nicht mehr hören. Ich kann nicht mehr hören. Bitte, bitte. Bitte, bitte. Soll ich killen? Bang, bang! Deine Mutter ist so dumm! Wie dumm? Richtig dumm. Übertrieben. Er hat geerbt nur. Nur die Hälfte. Bruder, deine Mutter ist so dumm! Sie denkt, das Nachbarland von USA heißt USB, Bruder! USB, Bruder! Nein! Nein! Was will die denn, Mann? Lass gehen nur. Wir haben schon gesagt, wir wollen gehen. Wir sind aber immer noch hier. Warum denn? Er ist Quatsch! Quatsch! Ich muss ihm zeigen, dass er Quatsch ist! Aber warte! Erstmal! Deine Mutter ist so dumm, Digga! Sie hat nur einen Facebook-Freund, Bruder! Eier! Mach doch! Mach doch! Ho, ho, ho! Das ist Marc! Welcher Marc, Bruder? Du, warte, du! Warte, du, warte! Nein, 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 nein! Welcher Marc, Bruder? Marc Suckebe! Bruder, gib mal seine, Bruder, gib mal seine, Bruder! Eins, zwei, drei, vier... Sag's nicht! Deine Mutter ist so fett! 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 Ihre Geschwindigkeit wird nicht in KmH gemessen, sondern im EE. Im IE. Im KmH. IE. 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 Internet Explorer! Bruder, ohne Spaß, lass auf, über Mütter zu sprechen, oder nicht? So, weißt du, ich mein, deine Mutter ist ne gute Mutter, meine Mutter ist gute Mutter, so weißt du, ich mein, 9 Monate im Bauch gewesen und so, voll gelitten und so, deswegen lass auf, über Mütter zu bleiben, nicht bei Mütter zu reden, über Väter, so, Väter ist okay, ne? Cool. Dein Vater ist so dumm. Er ist so dumm. Er hatte Sex mit einer hässlich, dumm, fetten Mutter. Deine Mutter ist so fett. Oh! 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 Deswegen? Man sollte keine Mütter beleidigen. Ehrlich? Ohne Spaß, das ist respektlos, das ist respektlos, nigger. Weißt du was, nigger, wie red ich mit deiner Mutter? Weißt du? Wie red ich mit, weißt du? School, school. Eihihi. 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 Bis zum nächsten Mal.